Heute mal was kurzes aus meiner lieben alten Erzgebirgssammlung. Sonntichruhe von Max Wenzel Half mir du neilich auf dem Dorf, wie ich eine Sonntichpartie hier gemacht hat, ein Gung auf dem richtigen Bach. Es war ein anstelliger Gung, drum schenke dich ein Neukosch. Er bedanket sich und stecket ihn ein. Ich fragte ihn nur, was machst du denn mit dein Geld? Das heb ich mir auf, sagte er. Das machst du racht, da dich in Lohm. Immer spart du dein Geld, es sei schlachte Zeitenitze. Ha, fuhl er mir an der Red. Besonderer Scheitz und Sonntich. Da haut mir nur mal ein Neukosch und den Läden sei zu.